Hallo Leute, ich bin Mohammed Ifti. Ich komme aus Bangladesch. Heute ist Erzähle über meine Heimatland. Das heißt, das heißt Bangladesch, ein kleines Land von Südostasien. Das ist 158 Kilometer groß. Es gibt viele Menschen, circa 180 Menschen leben dort. Es ist berühmt für Besuchen plus Essen und es ist berühmt für Culture, Nature und viele andere Dinge. Es gibt viele Ort plus Besuchen, zum Beispiel Rangamati, Coxbazar, Sundarban, UCW. Es gibt viele Meer, zum Beispiel Buriganga, die Meghna, die Jamuna, UCW. Es gibt viele lecker Essen, zum Beispiel Alugust, Mezban, Biryani, Kachi. Ich liebe meine Heimatland. Tschüss.